Auf den ersten Blick ist der Gotteshülfesee ein kleiner, unbedeutender Tagebau-Restsee mit einem sonderbaren Namen. Auf den zweiten Blick ist er aber etwas ganz Besonderes. Jahrhundertelang lebten die Menschen im Hürther Raum, ohne zu ahnen, welche Schätze unter ihren Füßen lagern. Zwar hatten der Duffesbach und der Gläulerbach an manchen Stellen das Braunkohleflöz freigespült, doch die Menschen hielten die feuchte Braunkohle für gewöhnlichen Murtorf und ließen sie achtlos liegen. Brennholz gab es schließlich in den Willewäldern in Hülle und Fülle. Das änderte sich erst vor rund 250 Jahren. Als das Holz und die Holzkohle knapper und teurer wurden, begannen die Hürther die stiefmütterlich behandelte Braunkohle zu zerkleinern und mit Wasser zu einem Brei anzurühren, den sie dann zu runden Ballen formten und an der Luft trocknen ließen. Diese ersten Klütten wurden dann im Kamin zum Heizen verbrannt. Der Erste, der ahnte, dass sich aus dem Abbau und der Verarbeitung der Braunkohle ein neuer Wirtschaftszweig entwickeln könnte, war der Schöffer und Bauer Hermann Dümgen. Dieser pfiffige Gläuler pachtete eine große Freifläche und legte dort im Jahr 1751 die erste Braunkohlengrube an. Diese Grube, die er Gotteshülfe nannte, war die erste Grube im gesamten Rheinischen Revier. Durch die Weitsicht des Braunkohlepioniers Hermann Dümgen wurde Hürth zur Wiege des Braunkohleabbaus im Rheinischen Revier. Hier nahm alles seinen Anfang. Etwa 100 Jahre später führte das zum größten Strukturwandel, den die Menschen, Dörfer und Landschaften der Region je erlebt haben. So viel Geschichte hat also dieser unscheinbare See, den wir jetzt schon fast halb umrundet haben. In einer knappen Stunde ist das gut zu schaffen. Der See misst nur 590 mal 105 Meter. Bei einer Fläche von 53.000 Quadratmeter ist das Volumen 170.000 Kubikmeter. Der Rundweg ist 1.370 Meter lang. Auf dem schmalen Uferweg gibt es zahlreiche kleine Buchten, die sich Angler geschaffen haben. Am nördlichen Ufer steht die kleine Burg Schallmauer. Es ist ein barockes Herrenhaus aus dem Jahre 1714. Es überstand als eines von wenigen Bauwerken den Abriss des ehemaligen Ortes Aldenrade. Der Name geht auf die Adelsfamilie Schall von Bell zurück, die hier Moorland besaß und auf der Burg Gleuel residierte. Der Name setzt sich also aus Schall und Moor zusammen. Schallmoor, später Schallmauer. Um 1930 gelangte die Grube Gotteshülfe und die Burg in den Besitz des Bergbauunternehmens Roddergrube AG. Der See entstand um 1955. Das langgezogene Tagebau-Restloch wird von einer breiten Uferzone gesäumt. Am südwestlichen Ufer befindet sich ein feuchter Waldbereich. Das Gelände ist sumpfig und bietet Lebensraum für feuchtliebende Arten. Es existiert ein stabiler Bestand der stark gefährdeten Pflanzenart Zungen-Hahnenfuß. Er galt in der niederrheinischen Bucht als ausgestorben.
1997 wurde durch einen Zufallsfund die stark gefährdete Waldschnepfe entdeckt. Weiterhin bietet das Gewässer Lebensraum für Wasserralle, Teichralle, Blässhuhn, Zwergtaucher, Mönchsgrasmücke und den Zilpzalp. Hier war also die Wiege des Rheinischen Braunkohlereviers. Es hat die Geschichte des Braunkohletagebaus maßgeblich geprägt und sich zu einem der wichtigsten Braunkohlereviere Europas entwickelt. Die technischen Innovationen, die Verstromung der Braunkohle und die Auswirkungen auf die Landschaft und die Menschen sind dabei von großer Bedeutung. Am Ende des Braunkohletagebaus steht die Rekultivierung. Mit großem Aufwand werden hier intakte Naturreservate geschaffen. Zum Nutzen von Flora und Fauna und nicht zuletzt für den Menschen. Die Wälder dienen als Naherholungsgebiet. Unser kleiner Rundgang endet am Ablauf dieses Teiches. Es gibt tatsächlich einen Unterschied zwischen Teich und See. Ein Teich ist ein künstlich angelegtes Stehgewässer, meist mit Zu- und Ablauf von geringer Tiefe. Ein See ist ein natürlich entstandenes, größeres und tieferes Stehgewässer. Der Ablauf des Gotteshöfe-Teiches speist den Gleuler Bach. Das funktioniert aber nur über ein Rohrsystem, da die Straße ein wesentlich höheres Niveau hat. Hier mündet das Rohr in den Gleuler Bach.